Scam-Menschen, ich hätte auch dieses Leben leben können, ohne diese Information jemals von dir zu bekommen. Und ich glaube, ich hätte kein schlechteres Leben gelebt, alles klar. Wenn du mir das nicht gesagt hättest. Also danke, dass du es mir gesagt hast, wirklich. Danke. Bruh. Ist Grundwissen? Das ist es ganz sicher nicht. Hey! Na, come on, man. Ah, ich check nicht, wie man Arataki Ito spielt. Ich hab's vergessen. Na gut, wir brauchen nur noch die 3000 Punkte, dann haben wir's, oder? Yo. Delicate as silk. Also ist Yoji einer der größten Musiker im Moment, einer der Top 10 meistgehörten Musiker? Auf Spotify oder was? Na, legit noch nie von dem gehört. Auf Spotify. Nobody listens to Spotify. Und damit meine ich, ich listen nicht to Spotify. So. Berichte über die Daten des Experiments. Berichte Yami die Daten des Experiments. Das Experiment ist abgeschlossen. Erstatte Berichte über die Forschungsdaten zur Feist-Tinktur mit längerer Wirksamkeit. Puh, danke euch. Dank euch habe ich abermals wertvolle Forschungsdaten erhalten. Bevor sich mein Mentor erholt, muss ich mir die Nacht um die Ohren schlagen und den Bericht fertigstellen. Mit etwas Glück sollte er es nicht noch einmal selbst versuchen. Ich werde ihn auf jeden Fall davon abhalten, sich wieder mit diesen Monstern anzulegen, auch wenn ich dafür mein Leben aufs Spiel setzen muss. Falls es soweit kommt, werde ich selbst ins Gefecht ziehen. Und wenn es mein Ende ist, so meißelt auf meinen Grabstein, Yami gab sein Leben für die Wissenschaft. Vorgestern war ich mit einem jüngeren Schüler etwas trinken. Er möchte die Verwendung der Tinktur mit längerer Wirksamkeit in vielfältigeren Umgebungen untersuchen. Auf diese Weise werden unsere durchschnittlichen Abenteurer im Freien nicht völlig hilflos sein, falls sie unverhofft einem Rischbolan-Tiger oder einem Stachelkrokodil gegenüberstehen. Falls dieser Trank wirklich viral geht, dann wird meine Forschung einen praktischen Sinn haben. Natürlich werde ich dann euren Namen in meiner Danksagung erwähnen. Alright, see you later, big bro.